Ich habe heute noch eine Box. So. Was meint ihr? Nochmal. Die machen die Dinger fest. Sehr so fest. Jetzt wieder cracken. Ja, bitte. Ich habe noch nicht die Stärke, um die aufzumachen. Ist aber auch zugeklebt. Diesmal zugeklebt. Da wackelt der ganze Tief. Ja. Entschuldigung, wenn die Kamera wackelt. So, jetzt. So. Jetzt holen wir mal raus. So. So. Das war auch noch drin. Oh ja. Jetzt drehen wir mal das um. Hier. Oh, ich weiß, wie das geht. Das ist eine zweite Schicht. Wow. Hier ist so ein Spinner-Ding. So, jetzt ein fliegender Pikachu. Und jetzt ist es ein surfendes Pikachu. Fliegendes, surfendes. Ich mag das Fliegendes besser irgendwie oder das Surfende, ich weiß es noch nicht. Ja, das tue ich mal dahin. So, jetzt. Wow. Wollte ich nicht. Hier ist noch eine Code. So, den tue ich dahin. So. Das ist so eine Karte, die lege ich dahin. So. Was haben wir alles hier denn? Für welche Packungen alles? Hier. Celebrations. Das hier sind alle Celebrations. Die können wir dahin tun. Das tun wir dahin und das tun wir dahin. So. Ja, warte. Das ist doch nicht ganz auf. Hier ist noch ein Code. Dahin. So, jetzt beginnen wir. Das hier. Okay. Shinx, glaube ich. Weiß nicht wirklich. Habe ich mal gesehen. Das ist mal realistisch. Okay, das tun wir mal. Die tue ich einfach dahin. Ich weiß nicht, ob das so eine Karte ist, die besonders ist oder so. Die tue ich einfach dahin. Eine Trainerkarte. Trainerkarte. Und noch ein Pokémon. Ne? So,
Jetzt machen wir das hier auf. Da ist noch einer. So, tun wir dahin. Jetzt. Ja, das war eins. So, jetzt. So, jetzt machen wir die. Ich weiß nicht. So. Nicht die Karte schneiden. Ja, ich versuch's. Ich versuch's. Ich glaube, das ist schon genug. Noch ein Code. So. Die tue ich dahin, die habe ich schon von Michi. Aber das ist eine ganz besondere. Das ist unmöglich, dass ich die Karte gerade hingekriegt habe. Das ist gerade unmöglich. Unmöglich, dass ich gerade diese Karte gekriegt habe. So, hier ist noch ein Code. Oh, nee, falsch rum. Oder? Jetzt. So, hier ist noch ein Code. Den tun wir mal dahin. Das und das. Wir haben das fette Pikachu. Wow. Warte, du musst es in die Kamera halten, weiter nach vorne. Andersrum. Wir haben das fette Pikachu. Wow. Das tue ich so dahin. So, jetzt machen wir mal weiter. Diese Packung ist jetzt hart. Ich kann die Pokémon-Karten hier fühlen, aber diese Packung ist hart. So, jetzt. So, jetzt das. Wir haben das. Wir haben Birthday Pikachu. Wow. Wow. Wir haben Mew. Okay. Und hier ist noch ein Code. So. Jetzt machen wir die letzte Box auf oder die letzte Dings. Nee, warte.
jetzt machen wir mal weiter. So. Das. Flying Pikachu. Wow. Noch ein Code. Und Code tun wir dahin. Hier ist alles überall. Ja. Damit beenden wir das. Ja, du musst die Karten nochmal zeigen. Oh ja, hab vergessen. So. Jetzt zeige ich mal alle die Karten. Ich meine alle. So, wir haben das hier. Wir haben Kyogre, glaube ich, wie er heißt. Ich weiß nicht, wie der heißt. Mew, das kenne ich. Das weiß ich nicht. Lugia, Palkia, das weiß ich nicht. Lugia, Groudon, Kyogre, weiß nicht, wie das heißt. Weiß nicht, wie das heißt. Es weint. Schade für das Pokémon. So. Das sind alle die Pokémon-Karten. So. Oh, das da ist falsch rum. Das sind alle die Pokémon-Karten, die wir jetzt gebracht haben. So. Jetzt könnten wir das Video beendigen. Gerade eben und tschüss.